يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من سافل كذاب. هذا النبي محمدا في عرضه سيعمه ذل وشر عقاب. هذا النقية الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر. أنا وعدت أصحابي هناك الموعد الأكرم. Assalamu alaikum, liebe Geschwister im Islam und hallo Nicht-Muslime. Wir werden einmal auf die Scheinargumente von David Wood, was den Koran betrifft, eingehen, die er zusammen mit einer weiteren Person äußert. Vorweg wollen wir erstmal zwei Punkte hier klarstellen. Erster Punkt: Wir Muslime haben den unerschütterlichen Glauben, dass der Koran das einzige Wort Allahs ist, der bis heute nie einer Verfälschung zum Opfer gefallen ist. Das können wir natürlich anhand der Verse und Hadithe wie auch anhand der rationalen Faktoren problemlos schildern. Auch aus der wissenschaftlichen Sicht ist diese Tatsache natürlich unausweichlich. Das werde ich mit einer genauen Analyse euch gerne im Laufe des Vortrages aufzeigen. Zweiter Punkt: Wer ist überhaupt David Wood? Das müssen wir mal ganz kurz behandeln. Ja? Wenn wir seine Biografie anschauen, stellen wir fest, dass dieser englischsprachige christliche Missionar der unaufhörlich Drang besitzt, den Islam zu deformieren. Wie kommt es, dass David Wood sich dermaßen missionarisch einsetzt? Aus psychiatrischer Sicht wurde bei ihm damals eine dissoziative Persönlichkeitsstörung diagnostiziert. Früher wurde dies mit so einer Diagnose Psychopathen genannt und jeder kann sich denken, was Psychopath heißt. David Wood ist nicht ohne Grund ein Psychopath. Ja, wir haben es hier mit einem Missionar zu tun, der 10 Jahre in Haft saß, nachdem er des versuchten Mordes an seinem Vater angeklagt wurde, was er nicht einmal bereute. Im Gegenteil, er sah seine Tat als moralisch gerechtfertigt an. Diese Persönlichkeitsstörung weist folgende Symptome hervor, liebe Zuschauer: Verantwortungslosigkeit und Missachtung sozialer Normen, Regeln und Verpflichtungen, wie auch fehlendes Schuldbewusstseins sowie geringes Einfühlungsvermögen anderer gegenüber. Dieses fehlende Schuldbewusstsein zeigt sich deutlich, indem er den Mordanschlag an seinem Vater, wie wir das eben gerade nannten oder erwähnten, niemals bereute. Gehen wir einen Schritt weiter und betrachten wir sein geringes Einfühlungsvermögen, dass solche Patienten keinesfalls in der Lage sein werden, jemals Liebe zu empfinden. Er kann weder Liebe zu Gott, Jesus, weder Liebe zu einer Frau, noch Nächstenliebe, noch Liebe zu Tieren empfinden. So bestätigt David Wood in seiner Kindheitsgeschichte selber, indem er erzählt, Zitat: Als ich 5 Jahre alt war, hatte ich einen Hund namens Goliath. Interessant. Eines Tages empfing meine Mutter einen Telefonanruf. Sie drehte sich mit Tränen in den Augen zu mir und informierte mich, dass Goliath von einem Bus überfahren worden war. Ich schaute sie an und dachte mir selbst, na und, das war doch nur ein Hund. Meine Mutter war aber traurig und ich konnte nicht verstehen, warum. Demnach verstand er die Gefühle nicht, was seine Diagnose deutlich bestätigt. Der David erzählte dann weiter und behauptete in seiner Biografie, dass Ameisen uns Menschen blenden würden. Jahre später behauptete er, dass es die Haustiere sind, die uns Menschen manipulieren. Ich zitiere weiter aus seiner Biografie.
Ich fing an, mich zu fragen, ob bei mir etwas nicht stimmt. Nachdem ich mehrere Monate darüber nachgedacht hatte, stellte ich fest, warum ich anders war. Ich hatte mich auf eine höhere Ebene der Menschheit entwickelt. Diese traurigen kleinen Emotionen, die der Rest von euch hat, sind wie rudimentäre Organe, die in höher entwickelten Lebensformen noch vorhanden sind, aber ohne sinnvolle Funktion. Jetzt aber war die Menschheit 2.0 in Erscheinung getreten, sodass ihr früheren Menschheitsmodelle nun veraltet, also obsolet wart. Die Aussage, die David Wood dort macht, weist einen Patient, der zusätzlich an einer Schizophrenie leidet, auf. Es gibt natürlich zahlreiche Formen von Schizophrenie. Also diese Begleitdiagnose bei David Wood erklärt, weshalb er sich als der auserwählte Missionar der Menschheit sieht. Er fühlt sich von Gott höchstpersönlich berufen, da er im Glauben ist, eine höhere Entwicklungsstufe der Menschheit erreicht zu haben. Also die Konversion zum Christentum könnte ein Mittel sein, sein unaufhörliches Verlangen nach Anerkennung durch missionarisches Handeln zu befriedigen. Ich muss allerdings betonen, dass solche Persönlichkeitsstörungen in dem Ausmaß chronisch, also unheilbar sind. Sie sind auch schwer medikamentös einstellbar. Solche Patienten wie David Wood sind auf Dauertherapien und Medikamente angewiesen. Demnach ist seine Konversion zum Christentum keine Wunderheilung natürlich, die er sich vielleicht erhofft hätte. Das Problem bei solchen Patienten ist, dass diese Leute wirklich glauben, was sie sagen. Also kein Therapeut kann sie von etwas anderem überzeugen. Deshalb wirken solche Menschen auf einen sehr, sehr, sehr überzeugend. Um das zu durchschauen, reicht nicht 1 oder 2 Videos. Das ist natürlich gefährlich. Solche Patienten mit der Vorgeschichte wie David Wood könnten sich in so eine Rolle als Missionar dermaßen hineinsteigern und sich radikalisieren, dass im schlimmsten Fall diese fremdgefährdet werden und eine Zwangseinweisung in eine Psychiatrie unabdingbar wird. Aus seiner Biografie geht natürlich die Gefahr deutlich hervor, da sein Vater damals ihm widersprochen hat und nicht, wie er sich das wünschte, auf ihn einging. So rastete er durch seine unkontrollierten Mechanismen der Krankheit natürlich aus. David Woods Gefühls- und Gemütsleben kann man nicht mit unserem vergleichen. Auf keinen Fall. Also Schizophrene leben in einer Scheinwelt. Ja? Wer schon mal den Film von Dr. Nash oder The Crowded Room von Leonardo DiCaprio gesehen hat, wird verstehen, in welcher Krankheit David Wood, der Arme, wirklich leidet. Also diese Patienten wechseln im Laufe des Lebens oft die Rolle, doch der Inhalt, dass er glaubt, von außen kontrolliert zu werden, bleibt jeweils ähnlich. Also als er 5 Jahre alt war, waren die Ameisen die Feinde. Mit 8 Jahren waren es die Haustiere. Mit 18 glaubt er, der Vater lese seine Gedanken, als er ihn mit dem Hammer erschlagen wollte. Aber nicht nur er solle ja seine Gedanken lesen können, sondern auch alle anderen Menschen. Heute glaubt der arme David Wood, der Islam wolle die gesamte Menschheit vernichten. So wie er damals in seiner Jugend Bomben bastelte, um gegen Feinde zu kämpfen, will er nun durch sein Missionieren die Leute vor dem Islam warnen. David Woods Krankheit wird durch ein Feindbild manifestiert. Ja? Also die genannten Filme stellen sein Krankheitsbild sehr gut dar, deshalb rate ich euch, diese Filme mal zu gucken. Die Medien wirken äußerst negativ und psychisch Kranke wie David Wood wirken sie sehr tief ein. Denn er ist nicht in der Lage, einen solchen Informationsfluss objektiv sachlich ordnen zu können. Geschweige denn, dass er objektiv und nüchtern den Koran und die Sunna bewerten könnte. Fakt ist, dass David Wood unzurechnungsfähig ist. Vor keinem Richter würde er jemals mit seiner Behauptungen als Zeuge ernst genommen werden. Er ist psychisch gar nicht in der Lage, den Koran und die Sunna richtig zu untersuchen. Also es ist wirklich unfassbar, dass solche psychisch kranke Patienten von der Öffentlichkeit noch so ernst genommen werden und ich dieses Video hier machen muss. Das ist schon wirklich peinlich. Also in der ganzen Medienhetze gegen den Islam fällt auf, dass immer mehr Islamkritiker auftreten. Sobald man deren Biografien genauer unter die Lupe nimmt, handelt es sich wiederholt um psychisch kranke Patienten, welche ihren Wahn den Koran versuchen zu analysieren. Dabei beobachten wir zwischen jenen oft Parallelen in deren Aussagen. Nun, meine lieben Zuhörer, wenn diese 2 Punkte genannt wurden, jetzt sind wir endlich fertig, kommen wir nun zu den Scheinargumenten dieses armen Mannes. Abu Bakr recognizes that the Quran, chapter 15, verse 9, promises that Allah is going to protect the Quran. So Abu Bakr takes all these people who had the Quran memorized, sends them into battle. Many of them are slaughtered. Muslims eventually win, but tons of Muslims who had parts of the Quran memorized were slaughtered. And parts of the Quran were lost forever. Parts of the Quran were lost forever. True. So let's go ahead and read it. This is from Ibn Abi Dawud, who's the son of the great hadith collector Abu Dawud.
in his Kitab al-Masahif. He writes, many of the passages of the Quran that were sent down were known by those who died on the day of Yamama, that's the battle. But they were not known by those who survived them, nor were they written down, nor had Abu Bakr, Umar, or Uthman by that time collected the Quran, nor were they found with even one person after them. Notice what it says. Many passages of the Quran that were sent down were known by people who died in battle, but were not found with even one person after them. Parts of the Quran were forever lost. Hierzu sagen wir, erstens, wir können nicht genau sagen, inwieweit die Übersetzungen übereinstimmen. Deshalb raten wir jeden, der über den Islam redet, auch die Originaltext bzw. den arabischen Text herbeizuziehen. Denn wir sind Alhamdulillah nicht wie die Christen und bauen unsere Religion auf eine Übersetzung der Quelltexte auf, bei denen die originale Fassung nicht mehr vorhanden sind, wie zum Beispiel das beim Neuen Testament der Fall ist. Es ist wirklich eine bodenlose Frechheit, über Wissenschaft zu reden, dabei sich auf eine Übersetzung zu stützen, ohne auf die arabischen Quelltexte hinzuweisen. Von daher ist es für uns Muslime nicht bindend, diese Stellen anzunehmen oder dem großen Gelehrten Ibn Abi Dawud das zuzuschreiben. Aber nichtsdestotrotz gehen wir auf die Übersetzung spekulativ ein. Spekulativ. Ja? Das war das Erste. Zweitens, die Schlacht in Yamama, richtig? Die Schlacht in Yamama war ein Kampf gegen Musailamatul Kadhab gewesen, also jemand, der genauso psychisch krank war wie der David Wood. Jedenfalls werden in dieser Übersetzung Ausnahmen erwähnt, wie zum Beispiel Abu Bakr, Umar und Uthman. Diese sind selbstverständlich nicht die einzigen, denn da waren noch Ali bin Abi Talib, Zayd bin Thabit und noch viele andere Sahaba. Nach der Analyse von Muhammad Hamidullah waren es ca. 3000 Gefährten, die den Koran, so wie er offenbart wurde, in- und auswendig konnten. Die gefallenen Märtyrer in der Schlacht von Yamama waren, laut Schätzungen zufolge, so zwischen 450 bis 700 Personen gewesen. Also demnach blieben dann noch weitere 2200 Personen übrig, die den Koran in- und auswendig konnten. Der Koran wurde später als Buch für jedermann abgefasst und somit zur Verfügung gestellt. Zweifelsohne reichen die eben genannten Namen völlig aus, um den Koran authentisch wiederzugeben, so wie er offenbart wurde natürlich. Aber seit Anbeginn lernt so ziemlich jeder Muslim den Koran auswendig, so wie werden deren Suren jeweils in den 5 Gebeten rezitiert. Ist eine bekannte Sache. Und das ist auch der Unterschied zwischen den Muslimen und den Christen. Beim Ramadan wurde von den Gefährten des Propheten jeweils aufgetragen, und dem Propheten selbst wurde es auch aufgetragen, den Koran 2-mal auswendig vorzutragen, und dies war auch die Art, wie er weitergereicht wurde. Die Offenbarung dauerte 23 Jahre lang, und im Sahih von Imam Bukhari wird berichtet, dass als es zum Geschehen von Bi'r al-Bawna kam, 70 Rezitatoren getötet wurden. Wenn in Yamama 700 starben, so bedeutet das noch lange nicht, dass alle Rezitatoren vernichtet wurden. Hingegen ist bekannt, dass die Originalfassung des Neuen Testaments schon lange nicht mehr vorhanden ist. Ja, darüber werden wir im Anschluss nochmals zu sprechen kommen, inshallah. Kommen wir zu drittens. David Wood behauptet, dass Abu Bakr das, was im Koran übrig blieb, als Buch herstellen ließ. Diese Aussage so ist natürlich absurd und inkorrekt, denn in Sahih Bukhari bat Abu Bakr Zayd bin Thabit darum, den Koran als Buch herstellen zu lassen. Denn Zayd war vertrauenswürdig und konnte den Koran zweifelsohne perfekt auswendig vortragen, so wie es dem Propheten offenbart wurde. Jeder konnte das doch bezeugen, unter anderem Umar bin Khattab und andere. Zudem, Zayd verwendete das Manuskript von Abu Hudhayfa als Zeugenschaft für den Koran, den er da jetzt verfasste. Und wenn man bedenkt, dass bei der Bibel nicht ein einziger Zeitzeuge zugegen war, ja, der die Evangelien zusammenfasste, ist dieser Vergleich hier wirklich lächerlich. Also sie wurden erst zwischen 200 und 600 Jahre nach Christus niedergeschrieben. Also es ist beinahe lächerlich, dass David Wood als christlicher Missionar den Koran kritisieren will. Welche Überlieferung ist wohl glaubwürdiger, frage ich jeden, der mir gerade zuhört. Die eines Zeitzeugen oder die eines Erzählers, der hunderte Jahre später auftrat im Falle der Bibel? Denkt mal gut darüber nach. So that's Abu Bakr's strategy, but several Muslims had similar ideas in that they wanted to put their what they know of the Quran into book form. The problem was they had so many differences in their versions of the Quran that people started complaining to the Caliph Uthman. So this is after Abu Bakr dies, after Umar dies, and Uthman is the Caliph. People start complaining to Uthman about all the differences that people are reciting the Quran, and they're worried that there's going to be division in the Muslim community over all of their differences. That's correct. After almost 20 years after Abu Bakr's collection. And so Uthman has everyone bring their written versions of the Quran.
And what does he do with them? Let's go ahead and read. And this is not in some obscure source. This is in Sahih al-Bukhari. What's more trusted in Islam? Sahih, Bukhari and Muslim, these are most trusted. So this is what happened. Sahih al-Bukhari, 4987. Uthman sent to every Muslim province one copy of what they had copied and ordered that all the other Quranic materials, whether written in fragmentary manuscripts or whole copies, be burnt. So this is Uthman. Uthman, he has all of the manuscripts of the Quran brought to him. He has Zayd ibn Thabit put together an official version of the Quran. He sends out copies of this new official Quran and he burns everything else. Now, if the Quran was perfectly preserved right down to the letter, wouldn't all of these Qurans match up perfectly? I mean, wouldn't... Absolutely. Hierzu antworten wir. Erstens, Uthman hat keine neue Version des Korans erfunden, wie das David Wood darstellen möchte. Er liest den Mushaf von Abu Bakr, welcher im quraitischen Dialekt dem Propheten überliefert wurde und die Tochter von Umar namens Hafsa bei sich zu Hause aufbewahrte, für alle zugänglich machen. Genau dieses Exemplar. Und ich betone absichtlich Dialekt. Wieso? Denn das war, was die Unterschiede zwischen den Versionen ausmachte. Ja, das war die erste Ohrfeige. Kommen wir zu der zweiten Ohrfeige. Also wir haben Dialekte gesagt, richtig? Genau. In Sahih Muslim ist überliefert, dass Jibril zu dem Propheten sagte: Inna Allah ya'muruka an taqra'a ummatuka al-Qur'an ala sab'ati ahruf, fa ayyuma harfin qara'u alayhi faqad asabu. Allah hat dir befohlen, den Koran deiner Nation in 7 Ahruf zu rezitieren. Egal welche Art sie rezitieren, so sind sie zutreffend. In Sunan al-Tirmidhi ist überliefert: Ja Muhammad, al-Qur'an unzila ala sab'ati ahruf. O Muhammad, der Koran, also der Koran, wurde auf 7 Ahruf offenbart. Jetzt die Million-Dollar-Frage. Weshalb solch unterschiedliche Rezitierungen? Na, weil es bei den Arabern unterschiedliche Dialekte gab und es diente in erster Linie dazu, ihnen den Koran zu vereinfachen. In zweiter Linie, um Missverständnisse natürlich zu beheben. Deshalb wurden ja auch zum Beispiel die Vokalzeichen eingesetzt. Ich erzähle euch mal eine ganz kurze Geschichte, um das besser zu verstehen. Ein Nicht-Araber begleitete eines Tages den Berater von Ali bin Abi Talib. Und der Berater forderte Ali bin Abi Talib dazu auf, Vokale in den Koran einzusetzen. Doch Ali bin Abi Talib weigerte sich, da der Prophet das auch nicht machte. Dann sagte sein Berater zu diesem Mann, der kein Araber war, rezitiere ihm die Surat Tauba, Vers 3. Also diese Sure lautet ja so, wie es im Koran steht, wie folgt. Inna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Allah hat sich von dem Mushrik losgesagt, so wie sein Gesandter. So, der Nicht-Araber rezitierte die Stelle Rasuluhu als Rasulihi. Also der Buchstabe H wurde nicht mit einem Damma, sondern mit Kasra rezitiert. Und wenn man es mit diesem Vokal rezitiert, erhält der Vers folgende Bedeutung. Allah hat sich von dem Mushrikin und von seinem Gesandten losgesagt. Wal-iyadha billah. Allah bewahre uns vor so einer Bedeutung. Ali bin Abi Talib erschrak dermaßen, dass er umgehend die Vokale einzusetzen ließ. Nicht anders ist es mit den Rezitierungsarten. Nun, es gab Meinungsverschiedenheiten in der Rezitierungsarten. Ja? Wo lagen diese Unterschiede? Ich werde jetzt einfach nur ein ganz simples Beispiel nennen. Allah sagt zum Beispiel, أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. Bedenkt der Mensch denn nicht, dass wir ihn zuvor erschufen, als er ein Nichts war? Das könnt ihr lesen in Sura 19, Vers 66. Jetzt. Nun beachte man jetzt die Stelle أَوَلَا يَذْكُرُ. Diese Art der Rezitation machten fast alle Gefährten des Propheten. Okay. Ubay bin Ka'ab jedoch rezitiert diese Stelle so. أَوَلَا يَتَّذَكَّرُ. أَوَلَا يَتَّذَكَّرُ. Also hier kommt nun ein T. Der Buchstabe T kommt hier vor. Andere Sahaba und vor allem alle Gelehrten aus Kufa und Mekka rezitierten sie anders. أَوَلَا يَذَّكَّرُ. Bedenkt und erkennt der Mensch die Warnung nicht? Imam al-Qurtubi sagt, trotz ihrer Verschiedenheiten haben sie nahezu dieselben Bedeutungen. Sehr interessant. Also solche Wörter wie Aqbil, Ta'al oder Halum meint verschiedene Wörter zu sein, doch bedeuten sie alle komm her. Also selbe Wörter, aber unterschiedliche Wörter, aber dieselbe Bedeutung. Al-Zuhri sagt, diese Ahruf, das ist Rezitierungsarten, hängt nur mit einem Befehl zusammen. Demnach gibt es keine Veränderung bezüglich das, was erlaubt und das, was verboten ist. Als nun alle Rezitierungsarten jene Araber, die andere Dialekte beherrschten, als wie die Qurayshis, erreichte, ließ Uthman alle diese Exemplare verbrennen und es blieb nur noch ein einziges Exemplar und das war seins. Ibn Abdul Barr erklärt das so. Die 7 Ahruf waren wegen solcher Erforderlichkeiten notwendig gewesen. Nachdem diese Erforderlichkeiten aufgehoben worden sind, wurde auch gleicherweise der Urteil der 7 Ahruf aufgehoben und danach wurde das Urteil festgelegt, den Koran nur noch mit einem Harf zu lesen.
Der Koran wurde perfekt überliefert, Tatsache. Ja, die Unterschiede liegen nicht in der Bedeutung der Aussage, sondern in der Art seiner Rezitierung. Das ist ein ganz gewaltiger Unterschied. Also existiert absolut keinen Zweifel, und ich mag es, das zu betonen, es existiert keinen Zweifel daran, dass dieses Buch authentisch ist. Alhamdulillah. What's amazing is that Muhammad's top reciters of the Quran, he named 4 people who were his top reciters of the Quran. They didn't even agree with the chapters that are in this Quran. The first man on Muhammad's list of reciters, he said, if you want to learn the Quran from anyone, learn it from these 4 people. Right. And at the top of his list is Abdullah ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud, exactly. Ibn Mas'ud didn't believe that Surah 1, Surah 113, or Surah 114 are supposed to be in the Quran. These are prayers. These are Muslim prayers. He said that's not the Quran. Those are prayers those are things we pray. And he's right about that, because Surah 1 has all kind of problems if you really insist that God had this surah preserved in heaven for all of eternity, because it speaks in a third person. That's Allah talking. That's right. Yeah. So Allah is talking about this, right? And so that's Ibn Mas'ud's Quran. He didn't even agree with the chapters you have in the Quran. Now Muslims already have a problem, right? If Muhammad knew what he's talking about, correct, and Abdullah ibn Mas'ud is the guy you want to go to learn the Quran, and he said, I don't agree with 114 chapters, then this Quran is wrong. The alternative is, if this Quran is right and Uthman knows better and Zayd ibn Thabit knows better, right, then Muhammad and Ibn Mas'ud are wrong, right? Absolut. Also hier kommen jetzt wirklich mehrere Ohrfeigen auf dich zu. Die erste Ohrfeige. Es ist nicht die Rede von 3 Suren, sondern von 2 Suren, die man Mu'awwizatayn nannte. Diese sind Sure 113 und 114. Zweite Ohrfeige. Hier handelt es sich nicht um einen Fehler des Korans, sondern um eine persönliche Meinung von Ibn Mas'ud. Wenn Ibn Mas'ud glaubt, dass es ein Fehler ist, dass diese Suren im Koran aufgeführt wurden, heißt das noch lange nicht, dass er recht hat. Und sollte es sich tatsächlich um einen Fehler handeln, haben sie keine Auswirkung auf die Authentizität des Korans, weil Mushaf ist was anderes, Koran ist was anderes. So. Worum ging es beim Fall von Ibn Mas'ud? Ibn Qutayba hat diese Problematik sehr gut geschildert. Er sagt in seinem Buch Ta'wil al-Mukhtalif al-Hadith folgendes. Kommen wir zu der Unterstellung von An-Nazzam. An-Nazzam war ein großer Mu'tazili-Gelehrter gewesen. Kommen wir zu seiner Unterstellung, dass Ibn Mas'ud den Mu'awwizatayn abgelehnt haben soll. Es gab einen Grund, wieso Ibn Mas'ud dies getan hat. Menschen können Fehler in ihrer Denkweise machen. Wenn es möglich ist, dass Propheten Fehler begehen, dann wird dies für andere außerhalb des Prophetentums ebenso möglich sein. Der Grund nun, wieso Ibn Mas'ud diese nicht in seinem Mushaf hinzufügte, war, weil er sah, wie der Prophet diese, also die Mu'awwizatayn, für seinen beiden Enkeln Hassan und Hussein, um sie vor dem Schlechten zu schützen, rezitierte. Genauso sah Ibn Mas'ud, dass der Prophet ihnen, um sie vor das Schlechte zu schützen, den A'udhu bi kalimatillahi tammati rezitierte. Aus diesem Grund glaubte er, dass diese beiden Suren nicht als Teil des Korans betrachtet werden, und deshalb schrieb er diese nicht in sein Mushaf. Dieser Grund ähnelt dem Fall mit Ubay bin Ka'ab, der vorher die beiden Qunut-Bittgebete als einen Teil des Korans sah und diese als 2 Verse betrachtete. Denn als er beobachtete, wie der Prophet diese bei seinen Gebete eigentlich als Bittgebete angewendete, so dachte er, dass der Qunut auch zum Koran gehört. In Fathul Bari von Ibn Hajar lesen wir. Sa'id bin Mansur berichtet von Mu'az bin Jabal, dass der Prophet im Morgengebet diese beiden Suren rezitierte. Wenn der Prophet sie beim Gebet rezitierte, dann können sie nur zum Koran gehören, da im Gebet nur Koranverse rezitiert werden. Und genau diese Meinung hatten alle anderen auch. Und tatsächlich stand Ibn Mas'ud mit seiner Meinung ganz alleine da. Ibn Hajar erwähnt in seinem Fathul Bari. Al-Bazzar sagt, in diesem Punkt war keiner der Gefährten des Propheten mit Ibn Mas'ud einer Meinung gewesen. Es wurde authentisch überliefert, dass diese beiden Suren, also die Mu'awwizatayn, zum Koran gehören. Weiter entnehmen wir in Fathul Bari. Al-Imam al-Nawawi äußert in Sharh al-Muhazzab folgendes. Die Muslime hatten den Konsens, dass Surat al-Fatiha und die Mu'awwizatayn ein Teil des Korans sind. Was erkennen wir? Was haben wir hier jetzt deutlich erkannt? Die menschliche Veranlagung neigt leider dazu, Fehler zu begehen, wie im Falle von Ibn Mas'ud. Sein Fehler war zu glauben, dass diese beiden Suren nicht Teil des Korans sind, weil er sie als Bittgebete mitbekam. Er hat so von den Propheten, also er hat falsch verstanden, hat es so von den Propheten mitgekriegt. Als das Exemplar von Uthman bin Affan angefertigt wurde, worin sich alle Gefährten des Propheten einig waren, widersprach denn Ibn Mas'ud auch nicht mehr. Ja, und er schloss sich auch dem Konsens an.
Auch ein Faktum, was viele hier ganz schnell mal vergessen. Also demzufolge kann man seine Haltung niemals als Beweis für die Theorie von Wood nehmen. Demgegenüber gab es einen Gefährten des Propheten Ubay bin Ka'b, ja, der mitbekam, wie der Prophet 2 Bittgebete machte und glaubte, es seien Suren. Also genauso ließ er später von seiner Meinung ebenso ab. Eine Frage mal, könnte denn irgendein Astronom jemals Albert Einstein in Frage stellen? Albert Einstein, der einst die Meinung vertrat, dass das Universum statisch sei? 1929 hat Edwin Hubble seine Annahme grundlegend widerlegt. Alle Wissenschaftler sind sich einig, dass das Universum sich ausdehnt und keinesfalls statisch ist. Ja? Ist nun die Wissenschaft für sein Fehldenken schuld? Könnte irgendein Wissenschaft Albert Einstein nicht weiterempfehlen? Nun, das beweist, dass selbst der Beste eines Bereiches Fehler machen kann und das gilt ebenso für die Gefährten des Propheten. So einfach ist das. So wie das Universum in seiner Perfektion erschaffen wurde, egal ob einer da glaubt, es dehne sich aus oder nicht, so wurde auch der Koran perfekt überliefert. Ob einer nun da ist, der meint, diese Sure gehöre dazu oder nicht, das spielt überhaupt keine Rolle. Islamic sources. And there are more examples we can give, but I'm going to give an example of Muslim sources showing that entire chapters were lost, then that large passages were lost, Correct. then that verses were lost, and then even that phrases were lost. So this is just to show that there are various kinds of material coming up missing here. So I'm going to read Sahih Muslim 2286. What's better than Sahih Muslim, right? This is as good as it gets in Islam, Exactly. right? Muslim and Bukhari. Yeah. So Sahih Muslim 2286. Abu Musa al-Ashari sent for the reciters of Basra. They came to him, and they were 300 in number. So this is Abu Musa, companion of Muhammad, who later on is asked for the reciters of Basra. They come to him. And so finally these reciters get to hear from an actual companion of Muhammad. And they recited the Quran, and he said, notice, the reciters recite the Quran to a companion of Muhammad. And he said, "You are the best among the inhabitants of Basra, for you are the reciters among them. So continue to recite it. But bear in mind that your reciting for a long time may not harden your hearts, as were hardened the hearts of those before you." He's talking about Muslims before them hardening their hearts. He's warning the reciters not to harden their hearts. And what does he say? "We used to recite a surah which resembled in length and severity to Surah Barat." Chapter 9, basically. Yeah, that's 129 verses. Correct. So it's a 129 verse long chapter. "I have, however, forgotten it, with the exception of this which I remember out of it." So he remembers a passage from this surah. He remembers this. "If there were two valleys full of riches for the son of Adam, he would long for a third valley, and nothing would fill the stomach of the son of Adam but dust." Now, Al-Fadi, you know the Quran. Where is that in our Quran? It's no longer there. Wait a minute. Abu Musa, it's a companion of Muhammad. Shadi mentioned it. Yeah, that's He's right. talking to the reciters of Basra, and he says he remembers this being a surah of the Quran, a surah that's as long as Surah 9, Which mean at least 128 verses are missing. at least, right? So we have this verse, and then you got the 128 missing verses, right? So this is Abu Musa talking to reciters. Notice the reciters don't you don't know what you're talking about. The Quran's been perfectly preserved. They're being told by a companion of Muhammad about an entire missing chapter here. Die Aussage von Abu Musa al-Ash'ari lautet, wie Imam Muslim es berichtet: Wir haben eine Sure gelesen, die genauso lang ist wie die Suratul Bara'a. Diese Sure ließ man uns vergessen. Jedoch habe ich einen Teil noch im Gedächtnis und dieses lautet: Wenn man den Kindern Adams 2 Täler geben sollte, dann würden sie sich ein drittes wünschen. Wir achten jetzt auf die Stelle, diese Sure ließ man uns vergessen. David Wood interpretiert sie so, als wäre ein Teil des Korans verloren gegangen, da ein großer Gefährte des Propheten wie Abu Musa al-Ash'ari einen Teil vergessen hat. Nun, ein solches falsches Verständnis weisen Leute auf, die keine Ahnung von der Koranwissenschaft haben. Eines dieser sehr berühmten und vor allem notwendigen Wissenschaften nennt man Nasikh und Mansukh, also Abrogationen, die nicht durch Menschen, sondern durch Allah selbst im Koran stattgefunden haben. Und der folgende Vers ist ein klarer Beweis für diese Wissenschaft. مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ أَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا أَوْ مِثْلِهَا. Welches Zeichen, also welches Vers wir auch aufheben oder dem Vergessen anheimgeben, wir bringen ein besseres dafür oder ein gleichwertigeres. Sure 2, Vers 106. Nach diesem Vers gibt es nun 2 Arten von Abrogation.
Einmal Aufhebung und einmal Vergessenheit. Bei Abu Musa al-Ash'ari wird der zweite Punkt natürlich angesprochen. Die Verse, die Allah abrogiert hat und nicht mehr zum Koran gehören, das sind Verse, die Allah ihnen vergessen ließ. Es gibt authentische Überlieferungen, die ganz klar darauf hinweisen, dass die Vergessenheit zu der Abrogation gehört. Imam al-Qurtubi berichtet in einem Hadith, in dem 3 Gefährten des Propheten einige Verse plötzlich über Nacht vergessen haben. Sie haben ihr Anliegen dem Propheten geschildert und der Prophet sagte zu ihnen, Innama mimma nasakh Allah. Allah hat diese Verse, die ihr nachts gelernt habt, hat Allah sie abrogiert. Man könnte jetzt wie die Rawafid das machen, uns die Frage stellen, wenn diese Verse abrogiert wurden, wo sind dann die Verse, die diese ersetzen? Eine sehr gute Frage. Die Antwort lautet, wir kennen jetzt also 2 Arten von Abrogation. Die Abrogation an sich hat 3 Vorgänge und diese schildert Fakhruddin al-Razi in seinem Tafsir, indem er sagt, Al-Mansukhu imma an yakunu huwa al-hukma faqat, aw at-tilawata faqat, aw huma ma'an. Also erstens, die Aufhebung eines Verses sowohl von seinem Text als auch von seinem Urteil her. Zweitens, die Aufhebung eines Verses lediglich vom Text her, wobei das Urteil bleibt. Und drittens, die Aufhebung eines Verses vom Urteil her, jedoch der Text bleibt. Wozu dienen eigentlich Abrogationen? Allah kann ein leichtes Urteil durch ein stärkeres ersetzen und umgekehrt. Ein Beispiel, am Anfang fastete man beim Ashura, dies wurde durch ein stärkeres Urteil ersetzt, indem man den ganzen Ramadan überfastet. Ein weiteres Beispiel zu einem gleichgewichtigen Urteil ist zum Beispiel, dass die Gebetsrichtung geändert wurde und nicht mehr in Richtung Palästina betete, sondern in Richtung der Kaaba. Die Kenntnis über Nasikh und Mansukh ist natürlich notwendig, damit eben ein falsches Verständnis wie das im Koran, was entfernt oder hinzugefügt wurde, behoben wird. Und die Existenz dieser Wissenschaft haben wir natürlich reichlich bewiesen. Fazit: Die Aussage von Abu Musa al-Ash'ari ist aus der gleichen Natur der Abrogation und nicht wie behauptet, dass etwas verloren ging. Alhamdulillah. Next, this is from Abu Ubaid's Kitab Fada'il al-Quran. Aisha said, Surat al-Ahzab, that's chapter 33 of the Quran, Surah 33, used to be recited in the time of the Prophet. So this is Aisha talking. She knows how this surah was recited during the time of Muhammad. Used to be recited in the time of the Prophet with 200 verses. But when Uthman wrote out the codices, he was unable to procure more of it than there is in it today, i.e. 73 verses. So think about this. This is, once again, this is Aisha. That's right. Saying, I remember Muslims reciting Surah 33 during the time of Muhammad. And it had about 200 verses in it. And now, but all Uthman could come up with when he has Zayd ibn Thabit compile the Quran, all he could come up with was 73. Why? Yeah. Well, lots of passages came up missing. People forgot to recite them. That's right. Hier ist ebenso die Rede einer Abrogation. Imam Qurtubi berichtet, Allah, der über alles Erhabene, hat all das, was wir nicht mehr zur Hand haben, aufgehoben. Und Abu Bakr al-Anbari meinte, das ist, was Aisha, die Mutter der Gläubigen, uns mitteilen wollte, nämlich, dass Allah, der über alles Erhabene, uns das überlassen wollte, was wir gerade zur Hand haben. Absolutely. Absolutely. Sunan ibn Majah, 1944. So we looked at missing chapters, large passage came up missing, and now we'll look at some individual verses coming up missing. This is Sunan ibn Majah, number 1944. It was narrated that Aisha said, the verse of stoning and of breastfeeding an adult 10 times was revealed, and the paper was with me under my pillow. When the messenger of Allah died, we were preoccupied with his death, and a tame sheep came in and ate it. Literally, the sheep ate it. The sheep ate the paper that she had these verses on. That's when you say holy sheep. Yeah. Now, in the Muslim sources, right, you go to the Hadith, you find all over the place where they're talking about the verse of stoning. They knew this. They knew that there's a verse of stoning in the Quran. Omar is the one who insisted it was there. Yeah. And he said after it came up missing and was no longer in there, he's the one who said, I would write it in the Quran, but I'm worried about someone seeing me write something in the Quran and saying Umar's adding to the Quran. That's right. And the verse of breastfeeding an adult, you read, there's an entire section in Sahih Muslim about this verse of breastfeeding an adult 10 times. And just to give you guys a quick idea of what this is about, there was a problem in the early Muslim community where a woman who's married might have to work around a man. Maybe she has a male slave, or there's a male who works around her, or something like this. And they're worried about committing adultery or something like this while the husband's gone. And so this problem is brought to Muhammad. Hey, Muhammad, what happens when a woman's got to be around a man? How are we going to avoid
them having an adulterous affair or something like this. Muhammad gets the revelation from Allah, and the revelation of Allah is, no problem, just have the woman breastfeed the man 10 times, and after she breastfeeds him 10 times, he'll be considered her son, and so they won't be tempted to have sex And anymore. problem solved. Yeah, problem solved, right? That eventually got abrogated to 5 times. That's in the Muslim source. That's in Sahih Muslim, right? It got abrogated to 5 times. Oh, you only need, ladies, you only need to stick your breasts in this guy's mouth 5 times now in order to prevent any sort of sexual attraction from developing. And so it was revealed as 10, then revealed as 5. Neither one of those verses are in the Quran today. What happened? Aisha's sheep ate them, right? That's a good excuse, by the way. And notice what she says. She had this when Muhammad died. So it's still the Quran. They still have a physical copy of the Quran when Muhammad dies, and her sheep ate this. Now, by the way, Muhammad's wives were horrified. Aisha had been accused of adultery, right? Correct. And Muhammad's wives were horrified at the idea of having to breastfeed a guy whenever you're around him and stuff. And we don't want to put our breasts in this guy's mouth. It's a weird way to overcome sinful desires. And it's ridiculous to anyone with a brain, right? I mean, you have to have some really strange ideas to think that this is actually a way to avoid sexual tension. But think about this. Muhammad's wives are horrified by this verse being in the Quran, and Aisha was accused of adultery. So the verse of stoning would apply to her if that penalty had ever. She was at one time terrified of being stoned. And these verses, she has the copy, and her sheep comes in and ate them. Is that a coincidence? I mean, are you serious? It's unbelievable. One last sort of to sum up, and then if you wanted to comment on the manuscripts. This is from Ibn Umar. So Ibn Umar, that's the son of Muhammad's companion Umar, and he was a companion of Muhammad as well. Ibn Umar says, in response to people who are saying that they have the entire Quran memorized, right? So there are Muslims who are bragging that they had the entire Quran memorized. So later Muslims, like these reciters of Basra and so on, they're bragging, I've memorized the entire Quran. Ibn Umar rebukes them. Watch what he says. Let none of you say, I have learned the whole of the Quran. For how does he know what the whole of it is, when much of it has disappeared? Let him rather say, I have learned what remains thereof. So even if you memorize the entire Quran today, Ibn Umar says you don't have the entire Quran. Why? Entire chapters came up missing. Large passages came up missing. Verses came up missing. Phrases came up missing. The early Muslim community understood that the Quran had gone through changes over and over and over and over again. And think about this. The Muslim scholars who know these sources, they know these sources. They still go and tell you Muslims out there, the Quran has been perfectly preserved right down to the letter. Not a single punctuation mark has ever been changed from the Quran. Das ist eine wirklich sehr schöne Aussage von Ibn Umar und auch sehr logisch, ja? Denn den ganzen Koran gelernt zu haben, würde bedeuten, auch alle Verse und alle Urteile, die abrogiert wurden, ebenso gelernt zu haben. Allah sagt, Al-Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Heute habe ich eure Religion vervollkommnet und meine Gnade an euch vollendet. Demnach bedeutet die Aussage von Ibn Umar, welche lautet, ich habe gelernt, was heute vorhanden ist, dass man den Koran nach den Abrogationen, nach der Abschließung und nach der Vollkommenheit gelernt hat. Erst danach, jetzt wie er ist, sagt, das habe ich gelernt. So, uns ist klar, dass die Christen, wenn es um die Logik geht, sich das Leben ziemlich schwer machen, angefangen bei der erfundenen Trinitätslehre. Nachdem wir also die Scheinargumente, meine lieben Zuhörer, widerlegt haben, drehen wir den Spieß selbstverständlich um und fordern David Wood, der mächtige Missionar, heraus, dass er euch all die Widersprüche, die wir jetzt auflisten werden, aus der Bibel mal ganz rational erklärt. Wir werden das Alte und das Neue Testament genauer unter die Lupe nehmen. Und dann sind wir einmal gespannt, wie David Wood aus diesem Schlamassel rauskommen wird. Es wurden mehrere Konzilien durch den Geheiß des Imperators Konstantin gehalten, um den Status der Bücher festzulegen. Im Jahre 345 nach Christi wurde in Nicäa die erste Konferenz gehalten, bestehend durch christlichen Theologen. Und Hieronymus hat in der Einführung zu seinem Buch erwähnt, dass im ersten Konferenz nach gründlicher Untersuchung die Gelehrten übereinstimmend gesagt haben, dass alle Bücher, außer der Brief des Judas, zweifelhaft sind.
Im Jahre 364 nach Christi fand ein anderes Konzil statt, mit derselben Untersuchung, und da wurde festgelegt, dass nun nicht nur der Brief des Judas richtig und echt sei, sondern auch 6 weitere Bücher, wie zum Beispiel das Buch Esther, der Brief des Jakobus, der 2. Brief von Petrus, der 2. und 3. Brief des Johannes und der Brief des Paulus an die Hebräer. Das Buch der Offenbarung hingegen wurde als nicht vertrauenswürdig abgelehnt. Im Jahre 397 fand eine dritte Konferenz statt, den man als das Konzil von Katon benannte. Da waren 126 christliche Gelehrten anwesend, insbesondere der berühmteste von ihnen, nämlich Augustin. Die Mitglieder dieses Konzils bekräftigten die Entscheidung des zweiten Konzils und fügten noch weitere Bücher hinzu. Das Holy Salomons, das Buch Tobias, Baruch, Apokryphen und die 2 Bücher der Makkabäer. Nach diesen ganzen Konzilien wurden nahezu alle Bücher, die zuvor von den Christen angezweifelt wurden, als vertrauenswürdig anerkannt. Also der Status dieser Bücher blieb unverändert, bis es natürlich zu den protestantischen Reformationen kam. Die Protestanten weisen die Entscheidung des Konzils kategorisch zurück und sagten, dass folgende Bücher abgelehnt werden müssen: das Buch Baruch, das Buch des Tobias, Briefe des Judas, Holy Salomons, Apokryphen, 1. und 2. Buch der Makkabäer. Davon abgesehen lehnten sie auch die ersten 9 Kapiteln und die 3 Verse des 10. Kapitels des Buches Esther ab. Und sie nannten die folgende Begründung dafür, was meiner Meinung nach ziemlich berechtigt ist. Erstens, diese Werke wurden in den ursprünglichen hebräischen und chaldäischen Sprachen, die es ja mittlerweile nicht mehr gab, wurde es als falsch angesehen. Zweitens, die Juden erkannten diese nicht als offenbarte Bücher an. Drittens, nicht alle Christen sehen diese Bücher als glaubhaft an. Viertens, Hieronymus legte fest, dass diese Bücher nicht zuverlässig sind und keine Stütze für die Doktrin des Glaubens sind. Das war viertens. Fünftens, Eusebius machte unmissverständlich in seinem Buch unter dem 22. Kapitel klar, dass diese Bücher Eingriff erlebt und verändert wurden, vor allem das 2. Buch der Makkabäer. Die 6. Begründung, meine lieben Zuhörer, stellt sogar die früheren Christen als ziemlich unehrlich dar, da die Tatsache unausweichlich ist, dass die Bücher als originale Fassung verloren gingen und nur noch als Übersetzungen vorhanden waren. Diese Übersetzungen genossen den irrtümlichen Ruf als göttliche Offenbarungen, und das durch tausende Christen, die für dieses falsche Bild gearbeitet haben. Wir Muslime, und das sagen wir wirklich zu Recht, wir Muslime sagen zu den Christen: Um an ein bestimmtes Buch als göttlich offenbart zu glauben, gehört seinen Grundvoraussetzungen der Beweis, durch unfehlbare Aussagen ein Buch zu sein, das einem Propheten offenbart wurde und durch eine ununterbrochene Kette von Überlieferern präzise und ohne Veränderung bis zu uns übermittelt werde. Also es ist ja selbstverständlich, es ist überhaupt nicht angemessen, auf Basis von Annahmen und Vermutungen ein Buch einem Propheten zuzuschreiben. So ungestützte Behauptungen, die durch einige Sekten gemacht wurden, können und dürfen in dieser Beziehung nicht akzeptiert werden. So. Also wir haben durch unsere Recherche natürlich ganz klar festgestellt, dass die Christen untereinander über die Authentizität ihrer eigenen Bücher Meinungsverschiedenheiten haben. Jetzt gehen wir natürlich ins Detail rein. Wir beginnen mit den 5 Büchern von Mose. Diese 5 Bücher Mose nennt man im Hebräischen Tora und im Griechischen Pentateuchos. Auf Deutsch Pentateuch. Also man kann keine Authentizität dieser Bücher nachweisen, und die Beweise liste ich euch jetzt auf. Beweis Nummer 1. Die Existenz der Tora ist historisch nicht vor König Josua, dem Sohn Amos, bekannt. 18 Jahre nachdem König Josua den Thron bestiegen hatte, soll angeblich ein Priester namens Hilkia ein Manuskript der Tora gefunden haben. Also, dass dieses Manuskript von einem Priester zufällig gefunden worden sein soll, zeigt schon deren Unglaubwürdigkeit. Jedenfalls, meine lieben Zuhörer, ging dieses Manuskript, wie auch nachdem Jerusalem durch Nebukadnezar besetzt wurde, mit allen anderen Büchern des Alten Testaments verloren und wurden folglich vernichtet. Also historisch betrachtet kann die Existenz dieser Bücher nicht nachgewiesen werden. Die Christen behaupten jetzt verzweifelt, dass der Pentateuch vom Propheten Ezra neu geschrieben wurde. Doch all die Kopien dieses Buches wurden durch Antiochos bei der Besetzung Jerusalems wiederholt vernichtet. Also ihr tappt wieder im Dunkeln. Beweis Nummer 2. Dr. Alessandra Beides, ein anerkannter christlicher Schreiber, sagt im 10. Band seines Buches Penny Enzyklopädie folgendes: Ich habe 3 Dinge durch überzeugende Beweise erkannt, die fern von jeglichem Zweifel sind. Der gegenwärtige Pentateuch ist nicht von Moses. Er stellt fest, dass der Pentateuch erst 500 Jahre nach dem Tode von Moses geschrieben wurde. Eine Ohrfeige natürlich. Kommen wir zu Beweis Nummer 3. Im Deuteronomium 27,5 befiehlt Gott Moses, dass er einen steinernen Altar bauen soll. Dann heißt es:
Und auf die Steine sollst du alle Worte dieses Gesetzes schreiben, indem du sie deutlich einprägst. Das Buch Josua sagt, da baute Josua dem Herrn, dem Gott Israels, einen Altar auf dem Berge Ebal. Vers 32 lautet, und schrieb dasselbe auf die Steine, das andere Gesetz, das Mose den Kindern Israels vorgeschrieben hatte. Diese Verse zeigen, dass der Pentateuch, der ja die Gesetze Moses darlegt, gerade mal so viele waren, dass man es auf Steine niederschrieb. Wenn wir also annehmen sollten, dass damit der Pentateuch gemeint ist, den wir heute zur Hand haben, der ja so dick ist, dann wäre das unmöglich, physikalisch gesehen unmöglich. So, kommen wir zu dem Status der 4 Evangelien. Alle frühzeitchristlichen Schreiber und dazu eine große Anzahl von modernen Forschern sind sich einig, dass das Matthäus-Evangelium zum Beispiel ursprünglich in hebräischer Sprache verfasst worden ist und dies durch die Verzerrung und Änderung der Christen komplett vertuscht wurde. Die Verfassung, die wir momentan zur Hand haben, ist nur die Übersetzung und wird nicht durch irgendwelche Beweisführungen oder gar eine Autorität gestärkt. Nicht einmal ist der Name des Übersetzers bekannt, sondern man stellt nur Mutmaßungen auf, was in dieser Weise niemals als Beweis anerkannt werden kann. Ist natürlich auch selbstverständlich. Aus Verzweiflung bringt man das Argument, dass vielleicht Matthäus selbst die griechische Übersetzung getätigt hat, doch nicht mal dafür haben die Christen handfeste Beweise. Die Penny-Enzyklopädie sagt, dieses Evangelium wurde in hebräischer Sprache verfasst und in der Sprache, die zwischen den Gebieten Syrien und Chaldea in Mode war. Im Jahre 41 nach Christi war die griechische Übersetzung vorhanden. Die heutige hebräische Version ist eine Rückübersetzung aus derselben griechischen Fassung. Thomas Ward, ein katholischer Schreiber, schreibt in seinem Buch, Hieronymus erwähnte ausdrücklich in seinem Brief, dass manche der Wissenschaftler im Altertum misstrauisch gegenüber dem letzten Kapitel des Markus-Evangelium waren. Manche von ihnen zweifelten einige der Verse im Kapitel 23 des Lukas-Evangeliums an und wieder andere Gelehrten hatten ihre Zweifel mit den ersten 2 Kapiteln dieses Buches. Diese 2 Kapitel wurden von den Markioniten nicht in ihrem Buch aufgenommen. Wir sehen also, die Authentizität des Matthäus-Evangeliums ist zweifelhaft. Kommen wir zu Johannes-Evangelium. Das ist auch sehr interessant. Also der Autor des Johannes-Evangeliums war keinesfalls der Jünger von Jesus, nämlich Johannes, der Sohn des Zebedeus gewesen. Einige Christen behaupten, der Autor sei Johannes der Ältere. Jedoch gibt es nicht mal ansatzweise einen historischen Beweis für diese Behauptung. Überhaupt nicht, also keine Beweise. So, es gibt eine Reihe von Beweisen, die belegen, dass dieser Johannes nicht der Johannes gewesen ist, welcher ein Jünger von Jesus war. Ja? Und die Beweise zählen wir euch jetzt auf. Beweis Nummer 1. Die 4 Evangelien gibt es hauptsächlich in griechischer Sprache, jedoch niemals in hebräischer Sprache. Demnach also sind es Übersetzungen und keinesfalls die originalen Quelltexte. Im Johannes 21,14 wird folgende Erklärung gebracht. Dies ist der Jünger, der von diesen Dingen zeugt und dies geschrieben hat. Und wir wissen, dass sein Zeugnis wahrhaftig ist. Damit ist der Apostel Johannes gemeint. Ja? Und dies zeigt uns ganz offenkundig, dass der Schreiber dieses Textes nicht der Jünger selbst gewesen ist, sondern jemand, der eventuell einige Texte dieses Jüngers gefunden und in seine Sprache übersetzt hat. Kommen wir zu Beweis Nummer 2. Es gab einen Mann namens Ireneus. Er war ein Jünger des Polycarp. Und Polycarp war wiederum der Jünger von Johannes. Und Johannes war der Jünger von Jesus. Im 2. Jahrhundert nach Christi haben große Autoritäten es abgelehnt, dass dieses Evangelium von Jesus Jünger, also von Johannes selbst, verfasst worden sei. Und zu dieser Zeit der Ablehnung lebte auch Ireneus. Und er hat keinen einzigen Einwand hervorgebracht oder je diese Behauptung angefechtet. Er hat nicht einmal bestätigt, dass Polycarp dieses Evangelium von Johannes gehört hätte. Polycarp übrigens war jemand gewesen, er legte sehr viel Wert auf verbale Aussagen. Er lernte sie auswendig und hatte einen sehr guten Gedächtnis. Und nichts, absolut nichts, hätte ihn daran gehindert, den Evangelium preiszugeben. Nicht einmal, wenn sein Leben in Gefahr gewesen wäre, weil das wissen wir historisch betrachtet. Und das bestätigt Eusebius, der darüber ganz klar berichtet hat. Und Beweis Nummer 3, im Band 3 auf der Seite 205 der 1844 herausgebrachten britisch-katholische Zeitung The Catholic Herald war zu lesen, dass Stephelin in seinem Buch gesagt hätte, das Evangelium nach Johannes wäre ohne den geringsten Zweifel von einem Schüler eines Gelehrten in Alexandrien geschrieben worden. Wieder eine Ohrfeige. Beweis Nummer 4. Bert Schinder, ein großer Gelehrter, sagte, dieses ganze Evangelium, wie auch all die Briefe des Johannes, wurden definitiv nicht von ihm geschrieben, jedoch von jemand anderem im 2. Jahrhundert nach Christi. Beweis Nummer 5. Ein großer Wissenschaftler mit dem Namen Grotius gestand,
In diesem Evangelium waren nur 20 Kapitel vorhanden. Das 21. wurde nach dem Tod von Johannes von den Ephesuskirche hinzugefügt. Wir sehen, dass die wichtigsten christlichen Gelehrten darin absolut einig sind, dass dieses Evangelium ebenso nicht authentisch ist. Schade für euch. Kommen wir zu den Widersprüchen in der Bibel. Widerspruch Nummer 1. In der Aufzählung der genealogischen Namen gibt es den Chronik 1, Kapitel 8, Vers 29 bis 35 und Kapitel 9, Vers 35 bis 44 eine große Diskrepanz. Dieser Widerspruch wurde von Adam Clarke bemerkt, der im zweiten Band seines Kommentars sagt: Die Gelehrten der Juden behaupten, Ezra hätte 2 Bücher gefunden, die denselben Inhalt, aber unterschiedliche Namen hatten. Da er keines dem anderen vorziehen konnte, entschloss er sich für beide. Widerspruch Nummer 2. In Samuel 2, Kapitel 24, Vers 9 heißt es: Und Joab gab dem König die Summe des Volkes, das gezählt war. Und es waren in Israel 800 mal 1000 starke Männer, die das Schwert auszogen, und in Juda 500 mal 1000 Mann. In Chronik 1, Kapitel 21, Vers 5 hingegen finden wir: Und gab die Zahl des gezählten Volkes David. Und es waren des ganzen Israels 1100 mal 1000 Mann, die das Schwert auszogen, und Judas 400 mal und 70.000 Mann, die das Schwert auszogen. Die Unstimmigkeit in diesen Aussagen summiert sich zu einem großen Widerspruch in der Anzahl der dort erwähnten Menschen. In der Zahl der Israeliten gibt es einen Unterschied von 300.000 Menschen, während die Unterschiede in der Anzahl des Volkes in Juda 30.000 beträgt. Klarer Widerspruch. Widerspruch Nummer 3. In Samuel 2, Kapitel 24, Vers 13 lesen wir: Gad kam zu David und sagte es ihm an und sprach zu ihm: Willst du, dass 7 Jahre Teuerung in dein Land komme? Jedoch lesen wir in Chronik 1, Kapitel 21, Vers 12: Entweder 3 Jahre Teuerung oder, Zitat Ende. Der Widerspruch ist natürlich sehr offensichtlich, denn die vorherige Erklärung spricht von 7 Jahren Hungersnot, während die nachherige sich auf dasselbe Ereignis beziehend 3 Jahre erwähnt. Die Bibelkommentatoren geben die fehlhafte Darstellung in der ersten Aussage natürlich zu. Widerspruch Nummer 3. Kommen wir zu Widerspruch Nummer 4. In Könige 2, Kapitel 8, Vers 26 finden wir: 220 Jahre alt war Ahasja, da er König ward, und regierte ein Jahr zu Jerusalem. In Kontrast dazu lesen wir in Chronik 2, Kapitel 22, Vers 2: 240 Jahre alt war Ahasja, da er König ward, und regierte ein Jahr zu Jerusalem. Dieser Widerspruch spricht natürlich für sich selbst. Die spätere Darstellung ist ganz klar falsch und die Bibelkommentatoren haben den Fehler eingeräumt. Ja? Er muss ja auch falsch sein, da Jehoram, der Ahasjas Vater war, im Alter von 40 Jahren verstarb und Ahasja nach dessen Tod mit seiner Amtsausübung begann. Also dies ist aus dem vorherigen Kapitel natürlich ersichtlich. Sollten die späteren Erzählungen nicht vereinbar werden, würden diese bedeuten, der Sohn wäre 2 Jahre älter als sein leiblicher Vater. Egal, auf jeden Fall Widerspruch Nummer 5. In Könige 2, Kapitel 24, Vers 8 wird behauptet: 18 Jahre alt war Joachim, da er König ward und regierte. Diesem steht die Aussage in Chronik 2, 36, 9 entgegen, wo es heißt: 8 Jahre war Joachim, da er König ward und regierte. Der Widerspruch ist mehr als offensichtlich. Ja? Das wird auch von den Bibelkommentatoren natürlich zugegeben. Widerspruch Nummer 6. Es gibt einen offensichtlichen Widerspruch zwischen den Erzählungen von Samuel 2, 23, 8, in der es heißt: Dies sind die Namen der Helden Davids. Jesobeam, der Sohn Hachmonis, ein Vornehmster unter den Richtern, erhob seinen Spieß auf und schlug 800 auf einmal. Aber in Chronik 1, 11 steht: Und dies ist die Zahl der Helden Davids. Jesobeam, der Sohn Hachmonis, der Vornehmste unter den 30, erhob seinen Spieß auf und schlug 300 auf einmal. Beide Passagen sprechen von den Helden Davids. Adam Clarke kommentierte die vorherige Darstellung in Samuel 2 und zitierte dabei Dr. Kennicott, der Folgendes sagte. Und zwar sagte er, dieser Text hätte 3 große Entstellungen. So, dies bedarf kein weiteres Kommentar natürlich. Also wir hätten insgesamt 119 weitere Widersprüche aufzählen können, doch belassen wir diese Abhandlung an dieser Stelle und machen nun weiter mit den Fehlern im Alten und im Neuen Testament. Fehler Nummer 1. In Samuel 2, 15, 7 sind die Worte 40 Jahre enthalten und im darauf folgenden Vers wird der Name Gesur erwähnt. Beides ist inkorrekt. Die richtigen Worte sind 4 Jahre und Adom gewesen.
Fehler Nummer 2. Über die Grenzen, die den Kindern Benjamins gegeben waren, sagt das Buch Josua Folgendes. Und die Grenze dehnte sich von dort bis zum Winkel des Meeres im Süden, das es umzog. Das Wort Meer ist fehl am Platz, da es in der Nähe dieses Landes kein Meer gab. Die Kommentatoren, die Oibay und Richardman, erkannten diese Tatsache und vermuteten, dass das hebräische Wort, welches mit Meer übersetzt wurde, in Wahrheit Westen bedeutet. Fehler Nummer 3. In Josua Kapitel 19 werden die Grenzen von Naphtali beschrieben. Wir lesen: Und erreicht Aser gegen Abend auf der Westseite und Juda am Norden gegen der Sonnenaufgang. Auch diese Erklärung ist natürlich verkehrt, denn Juda erstreckt sich nicht nach Süden. Adam Clarke gesteht den Fehler in dieser Aussage natürlich ein und bringt noch weitere Gelehrten, die das tun. Fehler Nummer 4. Folgende Behauptung steht im Buch der Richter. Es war aber ein Jüngling von Bethlehem, Juda, unter dem Geschlecht Judas, und er war ein Levit. Die Bezeichnung Levit in dieser Erzählung kann nicht der Wahrheit entsprechen, denn jemand, der zur Familie Juda gehört, kann kein Levit sein. Auch Horsley bekennt sich zu diesem Fehler und Hobegard hat diese Stelle sogar aus seinem Text entfernt. Fehler Nummer 5. In Chronik 2, Kapitel 13, Vers 3 lesen wir: Und Abia rüstete sich zum Streit mit 400.000 junger Mannschaft, starke Leute zum Krieg. Jeroboam aber rüstete sich, mit ihm zu streiten, mit 800.000 junger Mannschaft, starke Leute. Später im selben Kapitel gibt es die Beschreibung, die so lautet: Abia mit seinem Volk eine große Schlacht an ihnen tat und fielen aus Israel erschlagene 500.000 junge Mannschaft. Die Zahlen in beiden Versen sind unpassend, also beide Versen sind falsch. Ja? Die Bibelkommentatoren haben diesen Fehler auch zugegeben. Die Übersetzer in die lateinische Sprache haben aus 400.000 40.000, aus 800.000 80.000 und aus 500.000 50.000 gemacht. Was für eine Schande. Fehler Nummer 6. Wieder finden wir Folgendes in Chronik 2. Denn der Herr demütigte Juda um Ahas willen, der König Israels. Das Wort Israel in diesem Zusammenhang ist mit Gewissheit inkorrekt, denn der König Ahas war der König Judas und nicht der König Israels gewesen. Also die griechische und die lateinische sowie die deutsche Übersetzung haben deshalb das Wort Israel mit dem Wort Juda ersetzt, was sehr offen vor Augen führt, wie sie ihre eigenen Bibeltexte ständig entstellen. Kennen wir nur von den Christen. Fehler Nummer 7. Noch einmal Chronik 2. Dieses Mal lesen wir: Und machte Zedekia seinen Bruder zum König über Juda und Jerusalem. Die Worte seinen Bruder sind unrichtig in dieser Beschreibung. Es müsste heißen sein Onkel oder seines Vaters Bruder. Die arabischen und griechischen Übersetzer haben seinen Bruder mit den Worten seines Vaters Bruder ausgetauscht. Ja? Dies ist ein weiteres Beispiel grober Manipulation der heiligen Schriften seitens der Christen selbstverständlich. Ja? Ward sagt in seinem Buch zu dieser Angelegenheit: Weil es nicht korrekt war, wurde es in der griechischen und anderen Übersetzungen zu Onkel abgeändert. Fehler Nummer 8. Bei der Beschreibung des Sohnes David finden wir in Chronik 1, Kapitel 3, Vers 5 Bath-Sua, die Tochter Amiels. Der korrekte Name ist aber Bath-Seba, die Tochter Eliams, ja, das Weib des Urians. Könnt ihr in Samuel 2, Kapitel 11, Vers 3 lesen. Also wieder ein Fehler. Fehler Nummer 9. Gemäß der arabischen Version von 1671 und 1831 beinhaltete das Buch Jesaja, Kapitel 11, Vers 8 folgendes: Und über 65 Jahre soll es mit Aram aus sein. Die persische und englische sowie die deutsche Version sagt: Und über 65 Jahre soll es mit Ephraim aus sein. Diese Prophezeiung wurde historisch als falsch erwiesen, da im 6. Jahr von Hiskias Regierung der König von Assyrien Ephraim einnahm, wie es in 2. Brief Könige, Kapitel 18, berichtet wurde. Deshalb wurde Aram in 21 Jahren vernichtet. Wittringer, ja, ein gefeierter christlicher Gelehrter, sagt: Es wurde ein Fehler bei der Abschreibung dieses Textes gemacht. Tatsächlich waren es 16 und 5 Jahre, wobei die Zeitspanne, auf die sich hier bezogen wurde, 16 Jahre nach der Regierung Ahas war und 5 nach der von Hiskia. Es gibt keine Rechtfertigung für die Meinung des Schreibers, aber wenigstens hat er den Fehler im Text zugegeben. Wir hätten hier insgesamt 110 Fehler aufzählen können und belassen es aber bei 9. So kommen wir nun zu den Verfälschungen und Hinzufügungen und Entfernungen in den biblischen Texten. Zu Beginn sollte angemerkt werden, dass 3 verschiedene Versionen des Alten Testaments anerkannt werden.
Erstens, die hebräische Version, die von Juden und Protestanten anerkannt wird. Zweitens, die griechische Version, welche von den Christen bis zum 7. Jahrhundert als authentisch anerkannt wurde. Bis zu dieser Zeit wurde die hebräische Version als unrecht und verunstaltet angesehen. Die griechische Version wird von den griechischen und östlichen Kirchen immer noch als authentisch angesehen. Drittens, die samaritische Version, die von den Samaritern akzeptiert wird. Dies ist in Wahrheit die hebräische Version mit dem Unterschied, dass sie nur aus 7 Büchern besteht. Die anderen Bücher wird in der hebräischen Version natürlich komplett abgelehnt. Also bei den Christen mal akzeptieren sie es, mal lehnen sie es ab. Kennen wir nur von den Christen. Ein weiterer Unterschied sind die zahlreichen Phasen und Sätze, die zusätzlich hinzugefügt wurden und in der hebräischen Version nicht vorhanden sind. Also nach dieser kleinen Einführung beginnen wir mit den Verfälschungen. Verfälschung Nummer 1. Hier geht es um die Zeitspanne von Adam bis zur Sintflut. Die Zeitspanne von Adam bis zur Sintflut Noahs, wie sie in der hebräischen Version beschrieben wird, beträgt 1656 Jahre. Der griechischen Version zufolge beträgt sie sogar 2362 Jahre und der samaritischen Version entsprechend 1307 Jahre. In der Auslegung von Henry und Scott gibt es eine Tabelle, in der das Alter der Nachkommen zu dem Zeitpunkt gegeben ist, an dem ihnen ihr Sohn geboren wurde. Davon ist nur Noah natürlich ausgeschlossen, dessen Alter zur Zeit der Sintflut angegeben ist. Die Tabelle könnt ihr natürlich im Bild sehen. Diese Tabelle zeigt ernsthafte Unterschiede in den verschiedenen Angaben aller 3 Versionen, meine lieben Zuhörer. Alle 3 stimmen darin überein, dass das Alter von Noah zur Sintflut 600 Jahre und das Gesamtalter von Adam 930 Jahre betrug. Der Samariter-Version entsprechend war Noah 213 Jahre alt, als Adam verstarb, was offensichtlich falsch ist und sowohl der einstimmigen Meinung der Historiker als auch der griechischen und hebräischen Versionen widerspricht. Der früheren zufolge wurde Noah 126 Jahre nach dem Tode von Adam geboren und der späteren zufolge erblickte er 732 Jahre nach dem Ableben Adams das Licht der Welt. Im Hinblick auf diese ernsthafte Diskrepanz hat der berühmte jüdische Geschichtswissenschaftler Josephus, der auch von den Christen anerkannt wird, die Angaben aller 3 Versionen abgelehnt und sich dafür entschieden, dass die korrekte Zeitspanne 2256 Jahre sei. Also einfach so aus dem Nichts, ohne Beweis, entschied er sich für diese Zahl. Subhanallah. Verfälschung Nummer 2. Hier geht es um die Zeitspanne von der Sintflut bis zu Abraham. Die Periode von der Sintflut bis zur Geburt des Propheten Abraham wird in der Hebräer-Version mit 292 Jahre, in der griechischen als 1072 Jahren und in der Samariter-Version mit 942 Jahren angegeben. Es gibt eine andere Tabelle, bei der das Alter eines jeden Nachkommen Noahs bei der Geburt ihrer Söhne angegeben ist und sich auch in der Auslegung von Henry und Scott befindet. Die einzige Ausnahme bildet Sem, bei dem das Alter seines Sohnes angegeben ist, der nach der Sintflut geboren wurde. Die Diskrepanz zwischen den 3 Fassungen ist so schwerwiegend, dass sie nicht erklärt werden kann. Also die hebräische Version informiert uns über die Geburt Abrahams 292 Jahre nach der Sintflut und das Weiterleben Noahs für noch 250 Jahre nach der Flut. Also so verstehen wir es aus der Genesis. Und Noah lebte nach der Flut noch 350 Jahre. Dies bedeutet, Abraham war 85 Jahre alt, als Noah verstarb. Den griechischen und hebräischen Fassungen zufolge sowie der einstimmigen Meinung der Geschichtswissenschaftler entsprechend ist diese Angabe inkorrekt. Die griechische Version legt die Geburt Abrahams auf 722 Jahre nach dem Tod Noahs fest, während die Samariter-Version daraus 592 Jahre machte. Zweitens ist in der griechischen Fassung eine zusätzliche Generation vorhanden, die es in den anderen Versionen so nicht gibt. So. Der Evangelist Lukas vertraute der griechischen Ausgabe und bezog den Namen Kanaan in die Ahnenliste von Jesus mit ein. Diese gewaltigen Gegensätze, meine lieben Zuhörer, in den eben angeführten Aussagen haben unter den Christen große Meinungsverschiedenheiten hervorgerufen. Die Historiker lehnten alle 3 Fassungen ab und entschieden sich in diesem Fall für 352 Jahre als die tatsächliche Zeitspanne. Wieder irgendetwas erfunden ohne Beweise. Der ruhmreiche jüdische Historiker Josephus lehnte die Darstellung der 3 Versionen ebenfalls ab und meinte, die richtige Zahl wäre 993 Jahre, wie es im Henry und Scott Kommentar erwiesen ist. Augustin, der große Theologe des 4. Jahrhunderts und andere antike Schreiber favorisierten die griechische Version. Der Kommentator Horsley erwähnt die gleiche Meinung in seiner Auslegung zur Genesis, während Hales meint, die Samariter-Fassung wäre richtig. Auch der Gelehrte Home scheint die Samariter-Version zu bejahen. Der Kommentar von Henry und Scott beinhaltet folgende Aussage.
Augustin hatte die Meinung, die Juden hätten die Beschreibung über die Älteren entweder vor der Sintflut oder danach bis zur Zeit Moses in der Hebräer-Version verfälscht, um die griechische Fassung in Verrufung zu bringen. Kommen wir zu Verfälschung Nummer 3 und das ist wirklich sehr lustig. Chronik 1 der Hebräer-Version enthält: Und der Name seines Schwesters war Macha. Es müsste jedoch Frau heißen und nicht Schwester. Adam Clarke sagte, die hebräische Version enthält das Wort Schwester, während die syrische, lateinische und griechische Version das Wort Ehefrau nennen. Die Übersetzer sind diesen 3 Fassungen gefolgt. Protestantische Gelehrte haben die hebräische Version abgelehnt und haben die obigen Fassungen angenommen, darauf hindeutend, dass auch sie die hebräische Version als fehlhaft betrachteten. Verfälschung Nummer 4. Vers 28 in dem Psalm 105 enthält in der hebräischen Version: Aber sie missachteten seine Worte nicht. Die griechische Version hat im Gegenteil folgende Worte zum Inhalt: Aber sie achteten diese Worte nicht. Es ist klar ersichtlich, dass die beiden Versionen sich widersprechen. Daher muss einer von beiden verfälscht sein. So, dies ist den christlichen Gelehrten natürlich ziemlich peinlich. Ja? Die Auslegung von Henry und Scott schließt trotzdem ab. Der Unterschied hat sehr viele Diskussionen verursacht und es ist offensichtlich, dass die Hinzufügungen oder Auslassungen eines bestimmten Wortes der Grund für all das ist. Die Manipulation im Text wurde zugegeben, obwohl sie nicht fähig sind zu entscheiden, welche der beiden Versionen die richtige ist. Kennen wir wieder nur von den Christen, nur sie schaffen so etwas. Verfälschung Nummer 5. Das Matthäus-Evangelium enthält bei Kapitel 14, Vers 3 die folgende Stellungnahme: Denn Herodes hatte den Johannes ergreifen lassen und ihn binden und ins Gefängnis bringen lassen wegen Herodias, der Frau seines Bruders Philippus. Markus spricht über dasselbe Ereignis mit folgenden Worten: Denn er, Herodes, hatte ausgesandt und Johannes ergreifen und ihn im Gefängnis binden lassen wegen Herodias, der Frau seines Bruders Philippus, weil er sie zur Frau genommen hatte. Lukas sagt in diesem Zusammenhang: Der Vierfürst Herodes aber, da er von ihm getadelt wurde wegen Herodias, der Frau seines Bruders Philippus, und wegen all des Bösen, was Herodes tat, fügte zu einem noch das hinzu, dass er den Johannes ins Gefängnis warf. Der Name Philippus ist in allen 3 Versionen verkehrt. Die historischen Aufzeichnungen stimmen nicht damit überein, dass der Name von Herodias Gatten Philippus war. Josephus behauptet im Gegenteil, dass sein Name auch Herodes war. Da Philippus definitiv unrichtig ist, gesteht Home auf der Seite 632 des ersten Bandes seiner Auslegung: Höchstwahrscheinlich wurde das Wort Philippus von den Kopierern falsch in den Text übertragen. Daher müsste er aus dem Text entfernt werden. Giesbach hat diesem folgend den Namen weggelassen. Müssen wir überlegen, er hat es weggelassen. So. Wir denken im Gegenteil dazu, dass dies ein Fehler der Evangelisten selbst ist, für den die Kopierer wirklich nicht verantwortlich sein können, da es keinen Beweis für diese Vermutung gibt. Es ist doch unmöglich zu glauben, die Kopierer hätten exakt den gleichen Fehler bei demselben Ereignis in allen 3 Evangelien gemacht. Dieses eine Beispiel der Ergänzung wird in der Tat zu 3 Fällen, da es in 3 Evangelien vorkommt. Sowas schaffen wirklich nur die Christen. Verfälschung Nummer 6. Der erste Johannesbrief enthält Folgendes: Denn 3 sind es, die Zeugnis ablegen im Himmel: der Vater, das Wort und der Heilige Geist, und diese 3 sind eins. Nach der Untersuchung der christlichen Gelehrten war der ursprüngliche Satz folgendermaßen: Denn es sind 3, die da bezeugten auf der Erde: der Geist, das Wasser und das Blut, und diese stimmen in einem zu. Griesbach und Scholz sind einer Meinung, dass es sich hier um eine nachträgliche Hinzufügung handelt. Home entschied entgegen all seiner Voreingenommenheiten, dass diese Worte aus dem Text herausgenommen werden sollten. Die Bearbeiter von Henry und Scott folgten ebenfalls der Ansicht von Home und Adam Clarke. Augustin, der große Gelehrte und Autorität des 4. Jahrhunderts, schrieb über diesen Brief 10 kleine Bücher und bezog in keinem dieser einzigen Bücher diese Aussage mit ein, obwohl er selbst ein großer Prediger der Trinität war. So. Also wir wären jetzt in der Lage gewesen, insgesamt 32 Verfälschungen anzusprechen, doch wir belassen es bei diesen ein paar Verfälschungen. Liebe Geschwister und liebe Zuhörer, ihr müsst mal wirklich eins bedenken: Wenn ihr diese christlichen Autoritäten hört, dann wisst, ist es so, wie wenn wir Muslime sagen, Al-Qurtubi kommentiert, At-Tabari kommentiert, Ibn Kathir kommentiert und andere großen Autoritäten im Islam. Wenn bereits christliche Gelehrten über solche gravierenden Verfälschungen und Manipulationen der Bibel, über Hinzufügungen, Entfernungen,
Änderungen, Fehler und Widersprüche, obwohl die Christen an diese Theologen niemals zweifeln, die aber selber die Glaubwürdigkeit der Bibel in Frage stellen, dann sollte jeder Christ sich selbst hinterfragen. Ist unsere Nasiha, wir geben diesen Ratschlag wirklich an den Christen weiter, die nach der Wahrheit suchen. So. Denn ihre Lehre bröckelt und die Kleriker scheinen aus diesem Schlamassel kaum herausfinden zu können. Nichtsdestotrotz, meine lieben Zuhörer, am Schluss möchten wir den Patienten David Wood noch eins draufsetzen für seine unverschämten Unterstellungen an unsere geliebten Mutter Aisha radiallahu anha. Wir möchten ihm mal vor Augen führen, welche abscheuliche Darstellung es in der Bibel gibt. Erstens, über einen Propheten wird berichtet, Inzest mit seinen Töchtern getrieben zu haben. Siehe Genesis 19:33. Und diese Tat wird dem Propheten Lot unterstellt. Zweitens, ein Prophet wird im Zusammenhang damit erwähnt, Unzucht mit der Frau eines anderen Mannes ausgeübt zu haben. Siehe Samuel 2, Kapitel 11, Vers 2 bis 5. Diese Tat wird dem Propheten David unterstellt. Drittens, ein Prophet gab sich der Kuhanbetung hin. Siehe Exodus, Kapitel 32, Vers 2 bis 6. Aaron ist derjenige, der damit beschuldigt wird. Viertens, einer der Propheten verließ seinen Glauben, gab sich der Götzenanbetung hin und errichtete einen Tempel für diese. Siehe Könige 1, Kapitel 11, Vers 2 bis 13. Diese Tat wird dem Propheten Salomo zugeschrieben. Fünftens, einer der Propheten schrieb seine selbstgemachte falsche Stellungnahme versehentlich Gott zu und zog damit den Zorn Gottes auf sich. Siehe Könige 1, Kapitel 13, Vers 11 bis 29. Sechstens, der Prophet David, Salomo und sogar Jesus waren die Nachkommen von außerehelichen gezeugten Vorfahren gewesen. Also hierbei handelt es sich um die Nachkommenschaft von Phares, dem Sohn der Juda. In Matthäus Evangelium Kapitel 1, Vers 3 und in Genesis 38 ist beschrieben, dass Juda mit seiner Schwiegertochter Unzucht trieb und dadurch Phares geboren wurde. Siebtens, der Sohn eines großen Propheten, welcher der Sohn Gottes und Vater der Propheten war, trieb Unzucht mit der Gattin seines Vaters. Wir reden hier von dem Propheten Jakob a.s. Sein älterer Sohn war Reuben gewesen. Siehe Genesis 29, Vers 32 und 35, 23. Diese und weitere Abscheulichkeiten sind im Alten Testament und im Neuen Testament aufgeführt. Ich denke, nach all dem sollte nun David Wood besser seine Neuroleptika einnehmen und dann vielleicht wird er erkennen, dass das Saugen an der Brust einer Frau wohl sein allerkleinstes Problem ist, wie auch all diese widerlichen Erfindungen gegenüber unseren gesegneten Propheten. Er muss sich ernsthaft die Frage stellen, ob er sich besser einmal an die gefälschte Bibel ranmachen sollte oder wieder, wie bereits in seiner Haftzeit, mit Jesus Christus der Wettkampf weiterführen möchte, wer nun der bessere von beiden ist, er oder der Jesus Christus. Andererseits sollte er sich als Christ mal wirklich die Frage stellen, sollte ich mich an die gefälschte Bibel richten? Dann müsste ich doch eingestehen, dass mein Gott, Jesus Christus, ein Bastard ist. Das heißt, jemand, der von einer unzuchtgetriebenen Sippe entstanden ist. Möchte ich das? Diese Frage musst du dir ernsthaft stellen. Und wir freuen uns natürlich auf deine Genesung. Wir hoffen jedenfalls, dass diese Menschen rechtgeleitet werden und möge Allah auch uns alle recht leiten und uns die Kraft geben, unsere Religion bis zum Ende zu verteidigen. Ich bin Yasin Al-Hanafi und verabschiede mich von euch. Assalamu alaikum und tschüss. مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر أنا وعدت أصحابي هناك الموعد الأكرم مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر أنا وعدت أصحابي هناك الموعد الأكرم إذا جاء النداء قيل حي على الفلاح نداء الحق لبيت ولربي أصغيت تركت الجاهلية تركت الجاهلية تركت الجاهلية تركت الجاهلية